Herzlich willkommen bei CSR Automotive. Heute haben wir den Corsa D OBC im Haus und der bekommt von uns einmal die Cup-Spoilerlippe für vorne und den Heckflügel. Und wie man das Ganze jetzt natürlich am besten montiert, zeige ich euch im Anschluss. Wie bei aller Bauteile müssen wir natürlich immer zuerst die Passgenauigkeit kontrollieren. So, ich tue jetzt die Löcher vorbohren, wo dann später auch die Spreiznieten zusammen mit dem Stoßfänger die Befestigung herstellen. Wichtig ist es hier zum Beispiel darauf zu achten, wir haben hier die Kontur, wo der Cup-Spoiler an der Frontstoßstange anliegt. Hier müssen wir die Spreiznieter relativ nah an die Kante dran setzen. Hintergrund dessen ist, dass der Fahrtwind, der dann dagegen stoßt, den Frontspoiler nicht nach unten ziehen kann. So haben wir auch die bestmögliche Haftung später. Ich habe hier Unterlegscheiben noch zusätzlich. Die dienen wir jetzt hier als Positionierhilfe, damit ich natürlich nicht später im Material irgendwo anstoß, dass eine saubere Auflagefläche herrscht. Nachdem wir die Löcher jetzt vorgebohrt haben, können wir auch die Schutzfolie abziehen. Ihr habt euch sicher schon gewundert, wo ihr das Paket bekommen habt. Hey, ich habe Hochglanzschwarz bestellt, aber das sieht irgendwie matt aus und nicht so richtig glänzend. Ja, wir haben hier eine Schutzfolie drauf, einfach für den Transport, damit wir hier auch keine Kratzer später irgendwo auf dem Bauteil haben und ihr natürlich eine saubere Oberfläche später habt. Ich finde es immer wieder geil anzusehen, weil das einfach so einen hohen Glanzgrad hat. Das ist der Wahnsinn. Und farblich passt es auch echt perfekt später zu OEM-Anbauteile, die auch in Hochglanzschwarz zum Beispiel gehalten sind. Jetzt können wir den Frontspoiler auch wieder an die Stoßstange dran setzen, weil wir jetzt diese Löcher natürlich an den Stoßfänger übertragen. Ich nehme jetzt wieder meinen Getriebeheber zur Unterstützung. Und jetzt müssen wir wirklich sehr genau positionieren. Weil wenn man jetzt die Löcher bohren und ihn dann befestige, dann sitzt er, wie man angesetzt habe. Nachdem es jetzt überall passt, können wir anfangen, die erste Löcher zu bohren. Und auch hier tun wir gleich die erste Niete befestigen, dass man hier nicht die Gefahr habe, dass der Frontspoiler wieder irgendwie verrutscht. Und das Ganze machen wir jetzt natürlich mit allen anderen Löchern auch noch. So, im Handumdrehen haben wir jetzt die Cup-Spoilerlippe komplett montiert und ihr seht, es ist eigentlich komplett easy going das Ganze. Und ich finde, das sieht sauber aus von hier unten und dann schauen wir uns das nochmal von oben genau an. Ich muss sagen, das sieht richtig spitze aus. Wir sehen, wir haben hier nirgendwo einen Luftspalt oder so. Die Konturen sind schön der Originalfahrzeugfront entlang nachempfunden. Also ein sehr geiles Add-on, finde ich. Also bin echt begeistert. Dann machen wir weiter mit dem Heckflügel. Auch hier tun wir das Bauteil natürlich erstmal ansetzen, kontrolliere auch hier wieder die Passgenauigkeit und ich habe mir hier schon mal die Mitte anmarkiert, damit man später natürlich den Heckflügel auch sauber ausrichtet. So, das passt auch sehr gut.
im Lieferumfang habt ihr auch nochmal ein Reinigungstuch dabei. Wir arbeiten hier mit einem doppelseitigen Klebeband. Damit es natürlich die bestmöglichste Haftung später auf dem Originalspoiler hat, muss die Fläche picobello sauber sein. Sämtliche Schmutzreste, Fettreste, Silikonreste oder so müssen komplett weg sein, damit natürlich die Haftung auch später sauber gewährleistet wird. Wir haben das Ganze jetzt erstmal mit dem Glasreiniger vorgereinigt und wie gesagt, mit diesem Surface Cleaner, nennt er sich, machen wir nochmal die Endreinigung der Oberfläche. Jetzt können wir die Schutzfolie abziehen. Und jetzt ist wichtig, wenn ihr den Spoiler ansetzt, dass ihr gleich von der Position richtig seid. Das Klebeband hebt wie die Sau. Ihr habt relativ wenig Möglichkeiten, das Ganze später nochmal abzuziehen und zu korrigieren. Das heißt, wenn es auch mal bappt, dann bappt es richtig. Jetzt drückt ihr den Spoiler von der Mitte nach außen kräftig an. So, das Ganze hebt jetzt nun Bombe und auch jetzt können wir hier die Schutzfolie abziehen. Schaut echt sehr, sehr nice aus. Der OPC ist jetzt im Handumdrehen mit unserer Kappspoilerlippe und den Heckflügel veredelt worden. Ich finde, das Ergebnis kann sich sehen lassen, sieht sehr, sehr geil aus. Vor allem der Kontrast vom Hochglanzschwarz zu dem OPC-Blau passt echt perfekt. Sehr geil an der ganzen Sache ist natürlich, mit der mitgelieferten ABE habt ihr damit später auch keinen Stress beim TÜV oder auch bei einer Polizeikontrolle. Natürlich könnt ihr das Ganze auch in die Fahrzeugpapiere eintragen lassen, müsst ihr aber nicht. Sieht natürlich aber auch sehr nice aus später bei der Kontrolle. Ich hoffe, das Ganze hat euch gefallen und wenn ja, würde ich mich über ein Like von euch freuen. Teilt das Video in die Welt und wenn ihr Fragen habt oder mal eure Meinung zu dem Umbau sagen möchtet, schreibt es in die Kommentare und wir sehen uns dann beim nächsten Mal wieder. Macht's gut, ciao!